Ja, das Schnarchermobil ist unterwegs in einer großen Siedlung. Wissen nicht, wie gefährlich das ist. Millionen Schnarcher. Ja, und das dachten wir uns auch, dass Millionen schnarchen. Hier wurden Tausende und diese Tausenden wurden dann mit Flyer, Postkarten und sonstige Informationen verseucht. Vom Baby bis zum alten Greis. Wir wollen einfach, dass Deutschland schnarchfrei wird. Das war immer so auf der Welt. Schnarchen kann gefährlich sein, doch das weiß man erst zu spät. Und an diesem Tag waren wir mit mehreren Leuten unterwegs und das Schnarchmobil fuhr durch diese Siedlung und wurde sehr gut wahrgenommen. Es war ein erfolgreicher Tag und solche Aktionen werden wir in 2011 selbstverständlich weiter durchführen. Dagegen kann man etwas tun.